Liebe Weinfreunde, heute habe ich einen sizilianischen Sibibbo dabei. Es handelt sich hierbei um einen Weißwein aus dem Hause Colomba Bianca. Ein Weingut, das biozertifiziert ist und sich sehr über die Nachhaltigkeit von Weinen Gedanken macht und daher auch sich hat biozertifizieren lassen. Sibibbo, das ist Muscatella auf Sizilianisch. Ein rosenduftiger, feiner, leicht floraler Wein mit sehr schönen, leichten Citrusanklängen, etwas Litchi, vielleicht auch etwas Aprikose. Ein sehr schöner, cremiger Wein, der trotzdem auch eine gewisse Mineralität ausweist. Ein Wein, der sehr trinkanimierend frisch herüberkommt, einfach ein Wein, der Spaß macht.